prophetic, Im Prophetischen we focus on the Holy Spirit. fokussieren wir uns auf den Heiligen Geist. When the Holy Spirit is your mentor, Was ich sage ist, wenn der Heilige Geist dein Mentor ist, there is a lot of shortcuts. gibt es viele Abkürzungen. Prophetic ministry Der prophetische Dienst will help you wird dir to helfen, always know immer zu wissen, what the agenda of God is. was die Agenda oder der Plan Gottes ist. How do you think Wie denkst du, God will call us in Switzerland for revival würde Gott uns berufen für Erweckung in der and Schweiz give us a small vision? und uns dann eine kleine Vision geben? By the anointing, Durch die Salbung, by the Spirit of God, durch den Geist we Gottes. shall overcome. But we have to pray Aber wir müssen beten, that the die anointing will Salbung draw the people into the kingdom. die Leute ins Königreich reinziehen. And that is what we want to see Und das ist das, was wir sehen wollen in the coming prayer conference, in der kommenden Hour Gebetskonferenz. of Encounter Prayer. COVID-19 Covid-19 is a very good platform for soul winning. ist eine gute Plattform, um Seelen zu gewinnen. This is the greatest opportunity for harvest. Das ist die größte Gelegenheit, um die Ernte reinzuholen. Harvest of souls. Ernte der Seelen. This is the greatest opportunity. Das ist eine Riesengelegenheit.